Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare, flaming locks of almond hair and ivory skin and eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I just can't compete with you, Jolene. He talked about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what he means to me, Jolene. Jolene, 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 Jolene. Could have your choice of men. I could never love again. He's the only one for me, Jolene. Songs, Jolene, in einer ganz speziellen Version. Ray, wie hat dir diese Version des Songs gefallen? Ah, ich liebe Jolene natürlich, des Liedes. Es gibt wenige Geschichten, die dir sofort alles erzählen in zwei Zeilen. James, ich meine, du bist die echte Artikel halt. Du siehst aus, wie du bist, du singst, wie du bist und du bist dich die ganze Zeit treu geblieben in dieser Version auch. Du hast die Geschichte perfekt erzählt, perfekt gesungen, super Performance. Ja, ich bin ja der größte James-Fan auf der ganzen Welt sowieso. Ich finde, du hättest dir ein bisschen Mühe geben können bei deinem Outfit, aber also ansonsten okay. Nee, James, ich finde, du bist einfach was Besonderes hier, ne? Du bist mit keinem anderen Teilnehmer hier in diesem Jahr zu vergleichen. Und du hast es einfach sau gut gesungen, du hast es raspy gesungen, du hast es hingekriegt, dass das eine Dramaturgie hat und dass es eine Geschichte ist und dass es irgendwo hinführt. Und du hast nicht einfach nur einen roten Zylinder auf und einen langen Bart, sondern du bist ein sehr, sehr guter Sänger. Und ich respektiere dich und ich liebe dich und ich finde das ganz großartig. Liebesbekundungen von Mark Forster und auch natürlich vom Publikum, das ist ein Applaus, James Boyle!